Ich bekenne nichts, aber ich würde nie läuten. Nur faule Witze und deswegen will ich dich jetzt küssen. Faule Witze sind wie faule Zähne. Sie machen einen faulen Atem und darum gehe ich jetzt lieber ungeküsst. Beatrice, bleiben Sie. Sind Sie wirklich gekommen, weil ich Sie gerufen habe? Ja, ich bin erschienen. Alles andere wäre unpassend. Aber ich werde auch wieder gehen, wenn Sie mich darum bitten. Dann bleiben Sie nur so lange. So lange? Ich falle Ihnen lästig. Leben Sie wohl. Beatrice, warten Sie. Ich bin nicht gut da drin. Jedenfalls im Dichten, aber in der Liebe. Da nehme ich es mit jedem Dichter auf. Nur kann ich mich im Heim nicht ganz so gut aufsuchen. Ich habe es versucht. Auf Frauen fällt mir nur Vertrauen ein. Und das glaube ich. Auf Liebe nur Hiebe. Und das ist zu einseitig. Auf Kuss nur Verdruck. Und das kann ich dann geben. Alles sehr verfängliche Reime. Nein, ich bin nicht zum Dichter geboren. Und ich kann auch nicht den Kreuzreim lieben. Sie haben mich in einer schwachen Stunde erwischt. Auch ich wollte Ihnen gerade gestehen, dass ich ich... Dich... Sie liebe. Oh ja, oh ja, tun Sie das. Oh, ich liebe dich so stark, dass ich zu schwach bin, es dir zu sagen. Deine Witze sind so schrecklich, dass jedes Wort versteckt den Witzverlust. Und nun sage mir, in welcher meiner schlechten Eigenschaften hast du dich zuerst verliebt? Oh, in alle gleichzeitig zusammen. Du bist ein Idealbild aus Fehlern. Keine gute Eigenschaft darf diese Harmonie stören. Und für welche meiner Qualitäten haben Sie zuerst die Liebe erlitten? Die Liebe erlitten. Das haben Sie schön gesagt. Ich erleide die Liebe, denn ich liebe sie gegen meinen Willen. Ach, Sie lieben mich gegen Ihr Herz? Armes Herzchen. Wenn Sie mich also...